Herzlich willkommen. Mein Name ist Luca Giraud, ich bin Standortleiter hier in Silbern und ich freue mich enorm, dass du heute dabei bist. Hey, es ist der Wunsch von uns als ganzer Kirche, dass du durch diese Message heute ermutigt wirst und Gott besser kennenlernen kannst. Ganz speziell, wenn wir alle die begrüßen, die jetzt irgendwo in den Ferien sind und online dabei sind. E queremos saudar aqueles especialmente que estão em férias, que estão vendo o culto online. Ein ganz spezieller Gruß zurück an Sascha und Lisi in Mallorca. Mega cool, sind ihr online dabei. E uma saudação especial para o Sascha, que está em Maiorca, está participando. So cool, sie sind in der Flitis und ist natürlich klar, Online-Gottesdienst wird geschaut. E eles estão... eles estão em lua de mel e estão olhando o culto online agora. Sind Helden. Hey, wir wollen weitergehen in unserer Serie «Gott ist gut». Queremos seguir adiante na nossa série que Deus é bom. Und als wir die Serie so geplant haben wir gedacht, ja, hey, das ist doch eine schöne Serie, einfach auch den Sommer, so ein bisschen mit vielleicht ein bisschen einfacheren, ermutigenden Themen durch den Sommer durchzugehen. E quando a gente planejou essa série, a gente pensou, vamos fazer uma coisa mais simples, que combine com o verão também. Und ich habe jetzt einfache, locker flockige Thema, ist Gott wirklich immer gut? E tem tema muito simples e leve, será que Deus sempre é bom? Wir haben letzten Sonntag ja den Psalm 23 miteinander angeschaut. Vimos semana passada o Salmos 23. Der Herr ist mein Hirte, ich habe alles, was ich brauche. Er lässt mich in grünen Tälern ausruhen. Er führt mich zum frischen Wasser. Er gibt mir Kraft. Er zeigt mir den richtigen Weg um seines Namens willen. Du deckst mir einen Tisch vor den Augen meiner Feinde. Du nimmst mich als Gast auf und salbst mein Haupt mit Öl. Du überschüttest mich mit Segen. So schön. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz descansar em pastos verdes e me leva a águas tranquilas. O Senhor renova minhas forças e me guia por caminhos certos, como Ele mesmo prometeu. Preparas um banquete para mim, onde os meus inimigos me podem ver. Tu me recebes como convidado de honra e enches o meu copo até derramar. Und ich will vielleicht heute noch gerade die Frage vom letzten Sonntag einmal wiederholen. Ist Gott dein Hirt? Ist Gott mein Hirt? E eu quero repetir a pergunta de domingo passado. Será que Deus é o meu pastor, é o seu pastor? Hey, es ist so schön zu erleben, wenn ich ihm nachfolge. Das ist sein Ziel in seinem Leben. Er will mich beschenken mit all dem. É tão bom quando eu experimento isso e vejo que Ele quer me presentear com isso. Kennst du den guten Hirt? Você conhece esse bom pastor? Ist er dein Hirt? Ele é o teu pastor? Aber vielleicht habt ihr gemerkt beim Vorlesen, ich habe den Vers 4 übersprungen. Talvez vocês perceberam que quando eu li, que eu pulei o versículo 4. Wenn bloß der Vers 4 nicht würde in dem Psalm 23 drin stehen. Se não fosse esse versículo 4 nesse Salmos 23. Der Vers 4 sagt nämlich, auch wenn ich durch das dunkle Tal des Todes gehe, fürchte ich mich nicht, denn du bist an meiner Seite, dein Stecken und Stab schützen und trösten mich. Ainda que eu ande por vale escuro como a morte, não terei medo de nada. Pois tu, ó Senhor Deus, estás comigo, tu me proteges e me diriges. Moment, dunkles Tal vom Tod? O vale da sombra da morte. Also die grüne Wiese und das frische Wasser hat mir irgendwie besser gefallen. Os verdes pastos e as águas tranquilas, eu preferi isso. Aber es ist ganz ein spezieller Bibelvers aus zwei Gründen, weil er einen tiefen Inhalt hat. Mas é versículo especial porque ele tem dois conteúdos. Und ein zweiter Grund ist, dass es einer der wenigen Bibelverse ist, wo es ein Foto davon gibt. E o segundo é porque é dos poucos versículos da Bíblia que tem uma foto dele. Hast du ja mitgebracht? Eu trouxe. Wenn ich schon durchs dunkle Tal des Todes gehe. Se eu passar pelo vale da morte. Hey, es ist ganz interessant, was der Vers aussagt. Der sagt, dass auch wenn ich mit dem guten Hirt unterwegs bin, dunkle Täler trotzdem zu unserem Leben gehören. O que significa é que mesmo que eu ande pelo vale da sombra da morte, o Senhor está comigo. Und der David sagt das in einer Selbstverständlichkeit. E o Davi, ele diz isso numa simplicidade. Das Tal, unter davor redet, das Tal vom Todesschatten. Ele fala sobre esse vale da sombra da morte. Das ist ein Tal, wahrscheinlich bezieht er sich auf ein Tal zwischen Jerusalem und Jericho, wo es fast den ganzen Tag Schatten und dunkle Stellen hat. Provavelmente é vale que é entre Jerusalém e Jericó, que é onde tem o dia inteiro sombra. Und wahrscheinlich ist er dort als Hirt mit seinen Schafen ab und zu durch. E talvez ali ele passou como pastor com as suas ovelhas. Und das Problem ist ja nicht einfach die Dunkelheit an sich gewesen.
E o problema não era a escuridão em si, Sondern in dem Tal hat es Höhlen und Schattenstellen gehabt, wo Räuber gewartet haben. mas nesse vale tinha cavernas e sombra e também tinha ladrões esperando ali. Und die haben Menschen überfallen. E eles roubavam as pessoas. Es ist also um eine echte Bedrohung gegangen. Então era uma ameaça real. Wahrscheinlich das gleiche Tal oder die gleiche Strecke, wo sich Jesus in dieser Geschichte vom barmherzigen Samaritaner darauf bezieht. E talvez é o mesmo vale que é onde tem o samaritano também, o bom samaritano. Jeder von uns kennt so dunkle Täler auch in seinem Leben. Cada de nós conhece esses vales escuros na nossa vida também. Zeiten oder Abschnitte auf unserem Lebenswegstück, wo wir die Güte Gottes nicht in dieser Art und Weise erfahren, wie wir sie erwarten. Talvez são experiências que a gente tem na nossa vida também que a gente não queria que acontecesse. Zeiten in unserem Leben, wo nichts ist von grünen Tälern und saftigen Wiesen. Tempos na nossa vida que não tem nada de águas tranquilas, passos verdes. Sondern Zeiten vom Sturm, von der Dunkelheit, von der Bedrohung. Mas tempos também de tempestade, escuridão e também ameaças. Wo sie so vielleicht wie eine Wellen über einem hineinbrechen. Aonde que vem tipo como uma onda. Krebsdiagnose. Diagnóstico de câncer. Der Verlust von einem geliebten Menschen. Ou você também perdeu uma pessoa querida. Ein Unfall. Acidente. Die lange Suche nach einer Arbeitsstelle. A busca longa por trabalho novo. Wo du merkst in deinem Leben, ich stecke in einem dunklen Tal und das Leben als Räuber gibt dir Kühlen über den Kopf und will dich überfallen. E você percebe que você está nesse vale escuro e a vida te dá esse golpe na cabeça ainda. Und ganz natürlich ist doch die Frage, wo bist du Gott? Warum greifst du nicht ein? Warum bewegst du dich nicht? E naturalmente você se pergunta, onde está Deus? Por que você não entra em ação? Und warum muss ich durch das dunkle Tal durchgehen? E por que eu que tenho que andar por esse vale? Und das führt dann ganz berechtigt zu Zeiten, wo wir uns die Frage stellen, stimmt das wirklich, dass Gott gut ist? E também essa pergunta que será que Deus realmente é bom? Então ela vira justa essa pergunta. Stimmt das wirklich, dass Gott immer gut ist? Será que Deus sempre é bom mesmo? Weil wenn gut wäre, dann müsste ja die Situation ändern, oder? Porque se ele fosse bom, então ele teria que mudar essa situação, né? Und der David schreibt das als Antwort auf das ganz einfach. Ich habe keine Angst im dunklen Tal vom Tod, denn du bist an meiner Seite. E o Davi escreve de uma forma bem simples que eu não tenho medo desse vale da morte, porque você está do meu lado. Wenn wir den Psalm anschauen, dann sehen wir, der David hat irgendwo durch einen anderen Blick auf das dunkle Tal vom Tod bekommen. Quando olhamos para esse salmo, a gente tem uma outra visão sobre esse vale. Und den anderen Blick, den möchten wir heute kennenlernen. E essa visão diferente queremos conhecer hoje. Fragen wir uns ja, wenn stellen ist, warum gibt es denn in unserem Leben, gerade wenn wir mit Jesus unterwegs sind, überhaupt dunkle Täler? A pergunta que eu me faço, por que na nossa vida tem vales escuros? Jesus hat doch durch seinen Tod am Kreuz Tod besiegt und Krankheit besiegt und den Sieg erreicht. Jesus, ele venceu na cruz a morte, a doença e teve a vitória. Das steht doch für alles Leid und für alles Negative. E ele representa tudo que é sofrimento e é negativo nas nossas Und die Bibel vidas. ist voll von Verheißungen. E a Bíblia é cheia de promessas. Wo drinnen steht, was uns zusteht, was wir in Anspruch nehmen können. E ali diz o que a gente tem direito, o que a gente pode pegar para nós. Warum gibt es denn überhaupt noch dunkle Täler in unserem Leben? Então, por que existem esses vales escuros em nossas vidas? Ich möchte heute Morgen mit euch eines der, glaube ich, wichtigsten theologischen Konzepte anschauen. Quero olhar com vocês dos conceitos teológicos mais importantes. Ich glaube, etwas, was wir verstehen müssen, wenn wir reife Christen sein wollen. Eu quero que a gente entenda como possamos ser cristãos maduros. Weil das prägt nicht nur unseren Umgang mit Leid, Porque isso não marca somente o nosso lidar com o sofrimento, sondern unser ganzes Leben als Christ. mas a nossa vida como cristão. Es befähigt uns, im Glauben zu leben. Nos capacita de viver na fé. Auch wenn die Umstände nicht immer für den Glauben sprechen. Mesmo se as circunstâncias não correspondem. Das Grundproblem ist, dass wir eigentlich zwischen zwei Welten leben. O problema é que a gente vive entre dois mundos. Auf der einen Seite sind wir Teil der gefallenen Schöpfung. Por lado, somos parte da criação caída. Durch die Sünde vom Menschen leben wir nicht mehr im Paradies, sondern in einer Schöpfung, die nach dem System der Sünde funktioniert. Através do pecado, não vivemos mais no paraíso, mas num sistema que está
definido pelo pecado. Ich erkläre es gerade noch genauer, was das heisst. Eu vou explicar o que significa isso. Die Bibel erzählt uns ja die Begebenheit aus dem Paradies. A Bíblia nos fala uma história sobre o paraíso. Wo, kurz zusammengefasst, der Mensch sagt ja, ich weiß es besser als Gott und nimmt darum Gott nicht als Gott wahr und macht sich darum selber zu Gott. O homem ele sabe melhor do que Deus e por isso Deus ele Und macht sich damit selber zu Gott. e ele o ser humano mesmo ele vira Deus ele mesmo. Der Mensch wird geschaffen als ein Ausdruck von der Liebe Gottes zur Ehre Gottes. E o ser humano ele é criado como uma expressão do amor de Deus. Macht sich aber selber zu Gott. Mas ele mesmo se faz próprio Deus. Und geht mit dem vollen Gottes Ziel mit der Schöpfung vorbei. E ele passa por essa meta que Deus criou. Der Mensch macht sich unabhängig von Gott. Ele se faz independente de Deus. Und das unabhängig wollen sein führt schlussendlich zum Tod. E você querer ser independente, isso leva à morte. Die Bibel nennt das Sünde. A Bíblia chama isso pecado. Sünde ist nicht einmal ein bisschen zu viel Schlagrahm auf den Kuchen aufzutun. O pecado não é você colocar pouco de creme em cima do bolo. Sondern Sünde redet eigentlich von dem unabhängig wollen sein von Gott. Mas o pecado diz você querer ser independente de Deus. Römer 6,23 erklärt dann, was passiert. Romanos 6,23 explica o que acontece. Der Lohn, der die Sünde zahlt, ist der Tod. Porque o salário do pecado é a morte. Und darum ist eigentlich die ganze Schöpfung jetzt dem System von der Sünde und schlussendlich dem Tod unterstellt. Por isso que todo esse sistema está debaixo do pecado e da morte. Darum gibt es auf der Welt Leid, darum gibt es Krankheit, darum gibt es Ungerechtigkeit. Por isso que tem sofrimento, doença e injustiça. Römer 8,22, ich habe es da auf der Folie mit der Grafik drauf, sagt, dass die ganze Schöpfung ist sozusagen am Leiden. E em Romanos 8,22 diz que toda a criação está sofrendo. Und wir leben mitten in dem inne. E nós vivemos dentro disso tudo. Und mit dem sind wir auch den Gesetzmäßigkeiten von der gefallenen Schöpfung ausgeliefert. E com isso estamos entregues a todos esses problemas. Darum erleben auch wir Krankheit. Por isso que também temos nós doenças. Darum erleben auch wir Not. Por isso que também temos nós necessidades. Darum erleben auch wir Enttäuschung. Por isso que temos nós também decepções. Und noch viel schlimmer. E muito pior. Mindestens teilweise sind wir sogar noch Teil von dem System. E muitas vezes fazemos parte desse sistema. Unser Verhalten zeigt immer wieder selber Muster von dieser gefallenen Schöpfung. O nosso comportamento mostra partes desse tipo de problema de criação. Wir verletzen. A gente machuca. Wir versagen. A gente erra. Oder wie es die Bibel nennt, wir sündigen. Ou como a Bíblia diz, a gente peca. Aber das ist nicht die ganze Botschaft. Mas isso não é a mensagem toda. Das ist nicht alles. Isso não é tudo. Weil Jesus hat nämlich etwas Neues auch angefangen. Porque Jesus começou algo novo também. Sein Königreich. O seu reinado. Durch den Tod und die Verstehung von Jesus hat angefangen, sein Königreich auch hier auf der Erde aufzubauen. Através da morte dele aqui na terra, ele começou a construir o seu reinado. Und manchmal haben wir das Gefühl, das Reich Gottes oder das Königreich Gottes, das ist irgendwann mal irgendwo im Himmel. Às vezes pensamos que o reinado de Deus talvez em algum lugar no céu. Nein, das Königreich Gottes ist überall dort, wo er es sagen hat. Mas o reinado de Deus é exatamente ali onde ele tem o senhorio. Und Jesus sagt, es fängt an in unseren Herzen. Então Jesus diz que começa no nosso coração. Markus 1, 14-15 lesen wir davon, nachdem Johannes gefangen genommen war, ging Jesus nach Galiläa und verkündete dort die Botschaft Gottes. Er sagte, die Zeit ist gekommen, das Reich Gottes ist nahe, kehrt und glaubt an das Evangelium. Marcos 1, 14 e 15 diz: E depois que João foi entregue à prisão, veio Jesus para Galiléia, pregando o evangelho do reino de Deus e dizendo: O tempo está cumprido e o reino de Deus está próximo. Arrependei-vos e crede no evangelho. Jesus hat angefangen, sein Königreich aufzurichten. Jesus começou a construir o seu reinado. Und das bedeutet, dass für uns nicht mehr nur Gesetzmäßigkeiten von dieser gefallenen Schöpfung gelten. Então não significa para a gente que a gente não está preso só a esse sistema todo. Sondern auch Gesetzmäßigkeiten vom Königreich Gottes. Mas então a lei do reino de Deus. Darum erleben wir, dass auch Menschen geheilt werden von Krankheit. Então por isso que a gente experimenta que as pessoas às vezes também são curadas por doenças. Darum, lass dich nicht stressen, gell? Ich bin irgendwie so unter Strom. Du machst einfach ich warte schon. Darum erleben wir, dass Gott heute Wunder tut.
Por isso que vemos hoje que Deus ainda opera milagres. Darum erleben wir es, dass Menschen von Gott verändert werden. Por isso que a gente vê que as pessoas são transformadas por Deus. Darum dürfen wir auch beten und von Gott empfangen. Por isso que podemos orar e receber de Deus. Und weißt, wenn wir mit Jesus leben, dann gehören wir in erster Linie zu dem Königreich Gottes. Quando a gente vive Jesus, então a gente pertence também ao reinado de Deus. Wenn Menschen eine Entscheidung für Jesus treffen, geht es mehr als nur Vergebung überzukommen für ein paar falsche Sachen, die sie gemacht haben. Quando as pessoas tomam uma decisão por Jesus, é algo muito mais do que isso, algumas coisas erradas que você fez. Sondern es geht eigentlich darum, dass sie das Königreich wechseln. Mas se trata que você troca de reinado. Philipper 3,20 sagt, wir sind jetzt Bürger von dem neuen Königreich. Filipenses 3,20 diz que somos cidadãos deste novo reinado. Und das führt dazu, dass wir einen neuen König in unserem Leben. E temos novo reino na nossa vida. Der das Sagen hat übrigens. Aquele que tem o poder, que diz o que tem que fazer. Und das soll auch unser Denken, unser Verhalten, unser Leben prägen. E ele tem que marcar a nossa vida, o nosso pensar. Und Privilegien und Segnungen von dem neuen Königreich, die stehen dir und mir zu. E os privilégios e as bênçãos deste novo reinado, você tem direito a isso. Und schlussendlich ist das unsere Hoffnung. E no final, essa é a nossa esperança. Dass wir wissen, die gefallene Schöpfung, das ist nicht das Ende. Para que sabemos que a criação caída não é o fim. Sondern das Beste, das realisierte Reich Gottes, das wird erst noch voll realisiert kommen. Mas o melhor é que o melhor ainda está por vir desse Ich reinado. habe das da versucht mit dieser Grafik, mit meiner unglaublichen grafischen Kenntnis darzustellen. Das eine hat einen Anfang und einen Schluss und das andere geht weiter und das geht da ohne Ende Eu tentei weiter. ilustrar com a minha gráfica que tem um começo e um fim e depois continua ainda. Die endgültige Vollendung von dem Reich Gottes ist aber erst zukünftig. E a finalização deste reinado de Deus ainda está por vir. Bei Jesus ist aber sichtbar, es ist schon da. Mas para Jesus já dá para ver, ele já está aqui. Und das führt eigentlich zu dem, das Reich Gottes ist gegenwärtig und zukünftig gleichzeitig. Então significa que o reinado de Deus ele é presente e ele também é futuro. Wir leben jetzt mitten in dieser Schnittmenge hinein. A gente vive no meio dessa situação Da, agora. wo der Pfeil auch nicht zeigt. Wir leben mitten in dem Überlappenden von diesen beiden Welten. A gente vive no meio desses dois mundos. Und das führt dazu, dass wir in unserem Leben, wenn wir mit Jesus unterwegs sind, dass wir in einem Spannungsfeld leben. E isso leva que a gente vive tipo numa tensão entre esses dois mundos. Wir sind auf der einen Seite mitten in dieser gefallenen Schöpfung mit allen ihren Einflüssen. Por um lado estamos dentro de toda essa influência onde estão essas coisas erradas. Jesus sagt an einer Stelle, wir sind in der Welt. E Jesus diz numa parte da Bíblia que não somos mais deste mundo. Aber wir sind neu, wir sind Teil von dem Königreich von Jesus. Mas fazemos parte desse reinado de Wo Jesus sagt, ihr Jesus. seid aber nicht mehr von dieser Welt. Onde Jesus diz, vocês não são mais deste mundo. Und das Spannungsfeld, das zieht. E essa área de tensão, isso puxa. Und wir Menschen haben nicht gern Spannungsfelder. E nós humanos não gostamos dessa tensão. Was heisst das ganz konkret für uns? O que significa isso concretamente? Das heisst, dass wir lernen leben damit, dass wir noch nicht im Himmel sind. Temos que aprender, entender e viver com isso que ainda não estamos no céu. Leiden, Schmerz, Tod und Sünde bleiben Teil von unserem Leben. Sofrimento, dor, morte, isso faz parte da nossa vida. Das bedeutet aber auch, dass das Reich Gottes schon da ist. Mas significa também que o reinado de Deus já está aqui. Dass wir im Glauben um Gottes Eingreifen dürfen beten Que a gente crendo em Deus, que a gente pode orar und erwarten. e esperar. Aber die volle Vollendung wird erst noch kommen. Mas o fim total ainda vai vir. Weil wir Menschen nicht gerne Spannungsfelder haben, versuchen wir immer wieder, das Spannungsfeld aufzulösen. E como nós não gostamos dessa área de tensão, então a gente tenta soltar isso. Aber wenn immer wir das Spannungsfeld auflösen und nicht lernen, damit zu leben, dann bewegen wir uns außerhalb von der Linie der Bibel. E se a gente fica nessa área de tensão e quer tentar sair disso, a gente sai da meta da Bíblia. Es kann dann so zwei Extreme führen, die einem immer wieder begegnen in Büchern und in Predigten und so. E isso leva a dois extremos que nos encontra cada vez mais. Das eine Extrem ist, das Reich Gottes ist schon voll da. Dos extremos é que o reino de Deus já está aqui. Du musst nur akzeptieren, du musst nur glauben. Você só tem que aceitar, você só tem que crer. Wir sind noch nie im Himmel. Ainda não estamos no céu. Aber es gibt auch das andere Extrem. Mas tem o outro extremo também. Es wird alles im Himmel erst anders. Tudo no céu vai mudar só. Du musst jetzt einfach aushalten. Você tem que esperar até lá. Nein, Jesus hat gesagt, das Reich Gottes ist schon da. Não, Jesus disse que o reinado de Deus já está aqui.
Schau, in unserem Leben zeigt sich das schlussendlich in diesen dunklen Tälern. Mas na nossa vida isso mostra nesses vales escuros. Sie gehören zu unserem Leben, Eles fazem parte de nossas sie vidas, sind normal, é normal, aber wir sind nicht allein. e não estamos sozinhos. Wir wollen uns heute ja dieser Frage stellen, ist denn Gott wirklich immer gut? E queremos fazer essa pergunta hoje: será que Deus sempre é bom? Und vielleicht auch aus dem Spannungsfeld heraus uns die Frage stellen, ja, warum lässt denn Gott als allmächtiger Gott Leid überhaupt noch zu? E também fora dessa área de tensão, por que Deus ainda permite todo esse sofrimento? Wenn Gott ja alles könnte er uns jetzt einfach nehmen und den Pfeil verschieben, oder? Sorry? Wenn Gott jetzt ja allmächtig ist, könnte er uns ja einfach nehmen und den Pfeil über verschieben auf der Se Deus Folie. fosse todo poderoso, ele podia pegar a gente e mudar a direção da seta. Und wenn wir ja ganz ehrlich sind, interessiert uns die Frage primär, warum lässt Gott in meinem Leben Leid zu? E se formos sinceros, a pergunta seria: por que Deus permite na minha vida o sofrimento? Das ist eine Frage, die Menschen und Philosophen schon seit der Antike beschäftigt. Isso é uma pergunta que ocupa muitos filósofos e as pessoas. Man nennt sie Theodizee-Frage. E se diz isso, Theodizee pergunta. Es gibt ganz verschiedene grundlegende Antwortansätze dazu. E tem algumas respostas. Aber ich kann dir auch ganz ehrlich sagen, es gibt keine ganz einfache Antwort darauf. E na verdade aqui não tem uma resposta fácil. Einige Philosophen finden ja, das ist eben genau die Antwort, dass es keine Antwort gibt. Dos filósofos diz que a resposta é que não existe resposta. Ja, Philosophen dürfen das. Os filósofos, eles podem fazer isso. Eine andere Linie sagt, Gott braucht das Leid, um den Menschen zu verändern. Uma outra linha diz que Deus precisa do sofrimento para mudar as pessoas. Sicher ein anderer interessanter Ansatz sagt, dass wir zwar das Leiden als etwas Reales erleben, Tem uma outra forma de pensar que diz que o sofrimento a gente experimenta de uma outra forma, sim. aber dass das Leid eigentlich gar nicht als Leid existiert, sondern etwas ist, wo eine Folge ist von der Abwesenheit von Gott. Mas o sofrimento não é algo que a gente experimenta, mas é a ausência de Deus. Und eben weil Gott gut ist, Gott selber die Antwort ist auf die Frage. E porque Deus é bom, então ele é a resposta da pergunta. Ein anderer Ansatz sagt, dass wir, auch wenn wir Leid erfahren, dass es schlussendlich einfach der beste Weg ist. Outro pensamento diz, mesmo se a gente experimenta sofrimento, isso é o melhor caminho. Und nochmal ein anderer sagt, ja, dass Gott seine Allmacht und seine Allgüte einschränken lässt durch unseren freien Willen. E uma outra diz que Deus deixa todo o seu poder e toda a sua bondade ser limitado através do nosso próprio querer. Schau, ich kann dir heute Morgen die Theodizee-Frage, die kann ich dir nicht beantworten. Essa pergunta do Theodizee eu não posso te responder. Und ich will auch weit weggehen, einfach von einer einfachen Antwort zu geben, wie wir mit Leid auch umgehen. Eu quero distanciar de te dar uma pergunta, como que a gente lida com o sofrimento, então? Vor allem auch nicht stehen bleiben in der Philosophie, A gente não ficar simplesmente parado nessa filosofia. sondern ich möchte von David lernen, Mas eu quero aprender de Davi, der sagt, auch wenn ich durch das dunkle Tal des Todes gehe, fürchte ich mich nicht, denn du bist an meiner Seite, dein Stecken und Stab schützen und trösten mich. ainda que eu ande por vale escuro como a morte, não terei medo de nada, pois tu, ó Senhor Deus, estás comigo, tu me proteges e me diriges. Ist Gott wirklich gut? Será que Deus realmente é bom? Jesus ist Mensch geworden, um das neue Reich aufzurichten, Jesus se tornou homem para criar esse novo reinado, sodass du und ich Teil davon werden können. para que eu e você possamos fazer parte disso. Und er hat dafür alles gegeben. E ele fez tudo por isso. Und das sagt eigentlich auch alles über die Güte Gottes. Isso diz tudo sobre a bondade de Deus. Und dass die Welt noch Einfluss hat auf unser Leben, ändert nichts an der Güte Gottes. E que este mundo tem influência sobre nós, isso não muda nada na bondade de Deus. Und die Güte Gottes, die dürfen wir selbst im dunklen Tal erleben. Und das ist das, was der David eigentlich sagt. E a bondade de Deus podemos experimentar também no mais vale profundo também, como diz Davi. Und das führt uns zu der Frage, wie wir uns denn im dunklen Tal verhalten. E isso também mostra como a gente se comporta nesse vale. Im Psalm 23, Vers 4 finden wir eigentlich drei Aussagen darüber, wie wir uns im dunklen Tal verhalten. E no Salmos 23:4 encontramos três indicações como a gente deve se comportar neste vale. Sagt ja, wenn ich durch das dunkle Tal des Todes gehe, fürchte ich mich nicht, denn du bist an meiner Seite, dein Stecken und Stab trösten mich. Ele diz, ainda que eu ande por vale escuro como a morte, não terei medo de nada, pois tu, ó Senhor Deus, estás comigo, tu me proteges e me diriges. Und braucht das Bild von einem Hirt mit seinen Schafen. Ele usa a imagem de pastor com suas ovelhas. Passt im Psalm 23.
Passt im Psalm 23. Isso combina no Salmos 23. Das Erste, was wir daraus lernen können im dunklen Tal, denk daran, du bist nicht allein. O primeiro que a gente pode aprender neste versículo é: pense, você não está sozinho. Der David sagt da, hey, fürcht dich nicht im dunklen Tal. Davi diz: não tenha medo nesse vale. Der David gibt auch den Grund, warum wir uns nicht fürchten sollen. Er sagt, hey, denn du bist an meiner Seite. Ele nos dá o motivo porque não devemos nos preocupar, porque Deus está do nosso lado. Hey, ich weiss nicht, durch welches Schattental du in deinem Leben durchgehst. Eu não sei por qual vale escuro você passa na sua vida Oder vielleicht atualmente. noch durchgehen wirst. Ou você ainda passará. Eins darfst du wissen, du bist nicht allein. Uma coisa você deve saber: você não está sozinho. Er ist mit dir. Ele está contigo. Bist dir bewusst, er ist jeden Schritt mit dir. Seja ciente disso, Ele anda cada passo contigo. Vielleicht spürst du es nicht immer Talvez você não sente isso sempre, und trotzdem ist es wahr. e mesmo assim é verdade. Das Problem, das wir haben in diesen dunklen Tälern, O problema que temos nesses vales escuros, wir fliehen weg. a gente foge. Wir fliehen weg von Jesus. Vielleicht weil wir sauer sind. Warum bin ich jetzt im dunklen Tal? A gente foge de Jesus, por isso que eu estou nesse vale escuro. Jesus, Então. warum hast du nicht besser geschaut? Jesus, por que você não olhou melhor? Und er hat gesagt, hey, ich bin doch genau jetzt mit dir. E ele disse: eu estou aqui contigo. Es ist ganz interessant, dass in dem Vers 4, der David die Anrede ändert im Psalm 23. E é tão interessante que no versículo 4, Davi, ele muda o jeito. In den ersten Versen redet er von der Herr. Nos primeiros versículos ele fala do Senhor, Aber nach dem Vers 4 redet er von du. e depois do versículo 4 ele fala de você. Ganz eine andere Nähe. Uma proximidade diferente. Weißt du, das sind Täler vom Leben, die uns näher bringen zu Gott. São vales da vida que nos aproximam de Deus. Darum denk daran, du bist nicht allein. Então pense, você não está sozinho. Der Bill Johnson ist ein bekannter amerikanischer Pastor. O Bill Johnson é um pastor muito conhecido americano. Der hat anfangs von diesem Monat seine Frau an Krebs verloren. No começo deste mês ele perdeu sua esposa para o câncer. Und er hat jetzt gerade vorgestern Folgendes gesagt. E antes de ontem ele disse o seguinte: Er sagt, ich fand heraus, dass es Dimensionen von Gottes Gegenwart gibt, die man nur im Tal des Todesschattens finden kann. E ele disse: eu descobri que só existe dimensões de vales que você pode eu descobri que só tem dimensões da presença de Deus que você só pode descobrir no vale da morte. Wir lieben seine Gegenwart, sie ist uns wichtig. Es gibt keinen größeren Schatz. Amamos a sua presença, ela é importante para a gente, não tem tesouro maior. Aber es gibt Aspekte seiner Gegenwart, die wir nur im finstern Tal erleben. Mas tem aspectos da sua presença que a gente só experimenta nesses vales. Die Frage, die ich dir heute Morgen stellen will, ist, hey, wohin fliehst du in deinen dunklen Tälern? A pergunta que eu quero te fazer: para onde você corre quando você está nesses Du hast vales? einen Hirt, der sagt, hey, im dunklen Tal, ich bin im Fall mit dir. Você tem um pastor que diz: eu estou contigo. Flieh zu Jesus. Corre para Jesus. Bleib nahe bei deinem Hirt, auch im dunklen Tal, denn du darfst wissen, du bist nicht allein. Fique próximo de Jesus, porque você não está sozinho. Das Zweite, was wir lernen aus dem Vers für das dunkle Tal, ist, dass wir uns durch Schatten nicht einschüchtern lassen. O segundo que a gente pode aprender deste vale escuro é que a gente não pode deixar se intimidar pela sombra. Der David sagt da, ich fürchte mich nicht. O Davi diz: eu não temo. Das Schatten prägen ja das Tal. Und ich möchte es ein bisschen illustrieren am Bild vom Schatten. E a sombra, ela ilustra também esse vale. Schatten haben so 3 Sachen. A sombra tem 3 características. Der Schatten von Sachen ist oft grösser als die Sache selber. A sombra das coisas às vezes é muito maior do que a própria coisa. Mein Schatten da vom Licht, der geht bis fast zur Wand hinten. A minha sombra aqui com a luz vai até a parede. Aber oft ist in unserem Leben die Angst das eigentliche Problem. Mas muitas vezes na nossa vida o medo é o problema. Man hat das mal untersucht und hat herausgefunden, etwa 80% der Sachen, wo wir Angst haben davor, die treten in unserem Leben gar nie ein. Foi pesquisado que diz que 80% dos medos que temos na nossa vida não acontecem. Angst vor dem, was könnte sein, haltet dich davon ab,
zu sehen, was Gott am tun ist. Medo de coisas que poderiam acontecer te limita de você Darum lass adiante. dich nicht beeindrucken von Schatten. Então não te deixe impressionar pela sombra. Zweitens, Schatten könnt ihr nichts antun. E segundo, a sombra não pode fazer nada contigo. Es macht einen grossen Unterschied, ob du vom Schatten von einem Lastwagen getroffen wirst É muito diferente se você é atingido pela sombra de um caminhão. Vieles von dem, was wir Angst davor haben, hat keine Kraft, uns zu schaden. Muitas coisas que a gente tem medo não pode nos danificar. Und das Dritte und, glaube ich, das Stärkste, was wir vom Schatten lernen können, E o terceiro que a gente pode aprender da sombra, es gibt keinen Schatten ohne Licht. não tem sombra sem luz. Wenn man im Schattental steht, dann fragt man sich, wo ist das Licht, wo ist das Licht? Se você está num vale de sombra, você se pergunta, onde está a luz? Der Schatten selber ist ein Hinweis auf das Licht. A sombra é uma indicação para a luz. Und wenn dich der Schatten ängstigt in deinem Leben, dann dreh dich um, dann schaust du nämlich richtig Licht. E se você fica com medo da sombra, então você tem que procurar a luz. Und dann wird der Schatten hinter dir sein. E a sombra vai ficar atrás de você. Weißt du, die Aufforderung, sich nicht zu fürchten, die stellt dafür nicht einfach so rein. Então o pedido de você não ter medo não vem do nada. Sondern er sagt, hey, ich fürchte mich nicht, denn du bist bei mir. Ich weiß, wer bei mir ist. Mas ele diz, eu não temo porque eu sei quem está comigo. Ich bin nicht allein. Eu não estou sozinho. Ich lasse mich nicht einschüchtern von Schatten, weil der Schatten zeigt erst, wie gut Gott ist. Eu não deixo me intimidar pela sombra, porque a sombra mostra o quão bom Deus é. Und das Dritte, wie wir uns im dunklen Tal verhalten, ist, verlass dich auf Gottes Schutz und Gottes Führung. E o terceiro, como a gente se comporta, você tem que confiar na proteção e no guiar de Deus. Der David braucht ja da das Bild vom Hirtenstab. Davi ele usa essa imagem do cajado de pastor. Er sagt, hey, dein Stecken und dein Stab, die schützen und führen mich. Ele diz que o teu cajado, ele me guia e me protege. Und ich finde, das ist so ein schönes Bild, auch, wo das aufzeigt. E tem uma imagem bonita onde mostra isso. Der David erinnert sich das, was er gemacht hat in diesen dunklen Tälern für seine Schäfli. Ele lembra o que ele fez nesses vales escuros pelas suas ovelhas. Stecken und Stab, und das ist jetzt kombiniert, sind so das grundlegende Instrument von einem Hirt. Esse cajado é dos instrumentos mais importantes de pastor. Das ist die Steckenseite. Esse é o lado da vara. Das macht der Hirt mit den Feinden der Schafe. É isso que o pastor faz com os inimigos das ovelhas. Das macht der Hirt mit all dem, was die Schafe angreifen. Ele faz isso com os inimigos que querem atacar as ovelhas. Es geht aufs Dach. Ele bate. Und der David sagt, auch Gott ist mit dir im dunklen Tal, und wenn dir etwas aufs Dach geben will, dann ist und er hat den grösseren Stecken. E ele diz, Deus está contigo no vale da sombra da morte. Se alguém quer fazer algo a você, ele vem com o seu cajado e te protege. Gott kämpft für dich. Deus luta por ti. Gerade im dunklen Tal. E bem neste vale escuro. Der Stab hat eine zweite Seite, und das ist der Stab. E tem o segundo lado dessa vara. Der Stab braucht der Hirt zum Schaf führen. Ele precisa disso para guiar as ovelhas. Und wisst ihr, warum hat es da so einen Haken? E porque tem esse gancho ali Wenn também. ein Schaf irgendwo, ich weiß nicht, wie hinläuft. Porque se uma ovelha anda para lado que não deve, Dadurch ele puxa. Dadurch geht es aus dem dunklen Tal raus. Nein, du stürzt jetzt da nicht ins Loch runter. Dadurch geht es aus dem dunklen Tal raus. Weil ich bin dein Hirt und ich will dich führen. Você diz, é ali que sai do vale da sombra. Eu sou o teu pastor, eu quero te guiar. Gott sorgt für dich. Deus cuida de ti. Gerade in deinem dunklen Tal. Exatamente nesses vales escuros. Weißt du, als Menschen, die mit Jesus unterwegs sind, werden wir vom dunklen Tal nicht verschont. As pessoas que estão com Jesus, elas não são também... não é que não acontece que eles estejam no vale da sombra Es também. gibt einen entscheidenden Unterschied. Mas tem uma diferença muito grande. Die Anwesenheit vom Hirt. A presença do pastor. Und auf die Anwesenheit vom Hirt dürfen wir uns verlassen in unserem Leben. E a gente pode confiar nessa presença na nossa vida. Hey, ich weiss nicht, wo du stehst in deinem Leben. Eu não sei onde você está na sua vida. Vielleicht bist du da und bist in deinem Leben mitten drinnen in so einem dunklen Tal. Talvez você está aqui e bem no meio deste vale escuro. Und merkst, hey, irgendwo durch, ich habe Angst. E você percebe que você tem medo. Ich habe Angst vor dem, was kommt. Eu tenho medo que pode vir. Ich habe Angst vor dem, was könnte passieren. Eu tenho medo que possa Ich habe acontecer. Angst vor den Konsequenzen von dem, was ist. Eu tenho medo das consequências. Und ich glaube, dass Gott dir heute Morgen möchte die Augen öffnen und zeigen, hey, ich bin mit dir.
Eu creio que Deus quer nos mostrar que Ele está contigo e abrir os teus olhos. Das Problem in deinem Leben ist nicht das dunkle Tal, sondern das Problem in deinem Leben ist, dass du nicht verstanden hast, dass ich mit dir bin. O problema na sua vida não é o vale escuro, mas o problema é que você não entendeu que eu estou contigo. Vielleicht bist du aber heute da und bist im dunklen Tal. Und ich habe das ganz stark in der Vorbereitung als Empfindung gehabt. Es sind Menschen da, du bist im dunklen Tal und du machst Gott Vorwürfe. Talvez você está aqui hoje, você está nesse vale escuro e você culpa Deus. Du forderst von Gott Antworten. Você pede respostas de Deus. Und ich möchte dir heute eins im Glauben voller Freude zusprechen. E eu quero te dizer algo cheio de fé. Gott gibt uns nicht immer Antworten. Deus nem sempre nos vai dar Gott uma schuldet resposta. uns keine Antworten. Ele não deve nenhuma resposta a Aber weißt du, nós. was Gott gibt? Mas sabe o que Deus dá? Gott gibt Hoffnung. Deus dá esperança. Gott gibt Hoffnung, weil das dunkle Tal in deinem Leben ist nicht das Ende. Ele dá uma esperança que este vale também vai acabar. Und er kennt den Weg raus. E Ele conhece o caminho de fora. Und er führt dich raus. E Ele vai te levar. Und er ist mit dir. E Ele está contigo. Und ich sage dir eins, Hoffnung ist besser als Antwort. Eu te digo, esperança é melhor que uma resposta. Vielleicht bist du heute da und bist irgendwo durch auf der grünen Wiese und denkst so ein bisschen, oh nein, hoffentlich kommen in meinem Leben nie dunkle Täler. Talvez você está aqui e você diz, eu estou nesse pasto verde, ou espero que nunca venha esse vale escuro na minha vida. Hey, du musst keine Angst haben vor den dunklen Tälern. Você não tem que temer estes Weil vales. Gott verspricht dir, er wird mit dir sein. Porque Deus promete que Ele estará contigo. Also wenn sich mal ein Tal und ein Schatten anbahnen in deinem Leben, Então, se um vale escuro começar a se aproximar da sua vida, und das wird es geben, isso vai acontecer. dann geh nach zu deinem Hirt. Então, se aproxima do seu pastor. Weil er hat sein Stecken und sein Stab parat, Porque Ele tem a sua vara e o seu cajado pronto ali. um für dich zu kämpfen E Ele vai lutar por ti und dich zu führen. e vai te guiar. Freu dich mit Gott auf den Bergen, Alegre-te no Senhor. auf der saftigen Wiese, Nas montanhas, nos pastos, im Wissen, er ist auch der Gott von deinen Tälern. sabendo que Ele também é o Deus dos teus vales. Hey, ich möchte gerne beten heute Morgen. Eu quero orar com você nessa manhã. Jesus, ich möchte dir Danke sagen, dass du versprochen hast, dass du der gute Hirt bist. Jesus, eu quero te dizer obrigado que o Senhor é o bom pastor. Herr, wir können nicht alles verstehen. Não podemos entender tudo. Wir können nicht allem Leid und aller Not in unserem Leben aus dem Weg gehen. Não podemos escapar de todo sofrimento e necessidade em nossas Und wir vidas. dürfen wissen, du bist der gute Hirt. Mas podemos saber que o Senhor é o bom pastor. Du bist mit uns. O Senhor está conosco. Vater, ich möchte dich ganz speziell jetzt bitten für die Menschen, die heute Morgen da sind, mitten in einem dunklen Tal in ihrem Leben. Quero te pedir pelas pessoas que estão aqui nessa manhã, Senhor, que estão passando por este vale escuro. Und wo es gerade davon geprägt ist, dass sie das Gefühl haben, sie sind allein. Que estão marcados e eles pensam, eu estou sozinho. Ihnen fehlen die Antworten. As respostas faltam a eles. Ich möchte dich bitten, dass sie heute Morgen näher dürfen kommen zu dir als ihre Hirt. Eu quero te pedir que eles possam se aproximar a Ti como o Teu pastor. Dass du darfst zu ihrer Hoffnung werden. Que o Senhor possa virar a esperança deles. Ich möchte dich bitten, Heiliger Geist, dass du gerade in diesen Momenten einfach auch in ihr Leben hineinredest. Quero te pedir, Senhor, que neste momento, E lá bem que o ele Senhor venha works. falar na vida dele, Espírito Santo. Herr, Menschen Hoffnung ist. Que dê esperança a eles. Mit der Vers 4, der steht nämlich jetzt mit drinnen im Psalm 23. Assim como o versículo 4, que também está ali no Salmo Es 24. geht von den saftigen Hügeln durchs Tal durch hin zum Sieg. Que passa por esses vales, mas chegando à vitória. Du baust dein Reich auf. O Senhor constrói o seu reinado. Und wir sind in erster Linie Teil von dem. E em primeira linha fazemos parte disso. Und alles andere wird uns nichts anhaben. E as outras coisas não vão conseguir nos fazer mal. Danke, dass du der gute Hirt bist. Obrigado que o Senhor é o bom pastor. Danke, dass wir mit dir durchs Leben gehen. Obrigado que podemos ir contigo durante essa vida. Du, der Gott von unseren Höhen Que o Senhor é o Deus dos nossos bons momentos und der Gott von unseren Tälern. e também o Deus dos nossos vales. Amen. Amém. Amen. Amen. Hey, lasst uns doch miteinander Jesus einfach in einem Lied nochmal anbeten und feiern. Vamos adorar Jesus também e celebrar Ele. Hey, danke, dass du heute dabei gewesen bist. Wir hoffen, dass du durch die Message Gott näher kommen konntest. Falls du Fragen oder Anmerkungen hast, würden wir uns mega freuen, wenn du via unsere Homepage mit uns Kontakt aufnimmst. Falls die Messages für dich ein Segen sind, würden wir uns über deine Unterstützung freuen. Auch mit deiner Spende kannst du es möglich machen, dass wir das tun, was wir tun. Und mit dem könnt Gottes Liebe und Gottes Hoffnung in unsere Gesellschaft heraustragen. Du kannst das ganz einfach machen mit einem SMS an die Nummer 488, mit dem Keyword Silbern und einem Betrag.
Natürlich gibt es auch noch andere Möglichkeiten, die findest du bei uns auf der Homepage unter www.silvan.church/spenden. Hey, wir wünschen dir Gottes Power und Segen.